Schau, wie im Osten sanft das junge Licht den Flammenkopf erhebt. Die Augen preisen hinieden dankbar die erneute Sicht, da unsere Blicke heilige Ehr erweisen. Die Sonne hat sie den Zenit erstiegen, gleicht einem Mann von kräftiger Statur. Noch immer sehen wir sie in Schönheitssegen und Blicke folgen ihrer goldenen Spur. Wenn sie beim Abstieg nur mit Vorsicht geht und zittert wie ein Greis gern Abend hin, dann richten unsere Augen sich diskret von ihrer Bahn ab und woanders hin. Auch du wirst den Zenit bald übersteigen. Wer achtet dich? Wer achtet dich? Kannst keinen Sohn du zeigen. Die Sonne hat sie den Zenit erstiegen, gleicht einem Mann von kräftiger Statur. Canst du zeigen.